Halli, hallo, liebe Leute, willkommen zum Let's Play Fable Anniversary Edition. Um ehrlich zu sein, weiss ich gerade nicht mehr, was wir das letzte Mal gemacht haben. Komplett vergessen. Nein, stimmt nicht. Wir haben gemacht, dass sie ganz, ganz böse werden. Das weiß ich noch. Und wir sind hier irgendwie, glaube ich, unser Haus vermieten. Kann das sein? Erinnere mich gerade wirklich gar nicht mehr. Falls etwas mit dem Ton nicht stimmt, also mein Mikrofon oder so, oder ein bisschen etwas mit dem Bild. Ja, ich bin nachher, ja. Warum nennt man euch so? Hi. Ich bin gerade etwas am Testen, also ein neues Programm zum Testen. Nein. Okay, dann habe ich das vermietet, das ist perfekt. Was habe ich für Aufträge? Quests. Hookküste. Was ist das dort? Ich will gerne wissen, was das dort ist. Aktuelle Quests. Werde noch böse, indem ihr Opfer in Skorms Kapelle darbringt. Ja, das muss ich auch noch machen. Ja, das weiß ich noch, das weiß ich noch. Aber das wird meine Ehrfrau machen. Ich weiß, was ich mache. Ich gehe schnell hier rein. Ich habe ja noch Gold. Hoffe es mal. Okay, kein Gold mehr. Ist gut. Habe ich das richtig gesagt? Kann man da einfach? Oh, sieht mich niemand. Bitte geh weg. Bitte geh weg. Bitte geh weg. Geh bitte weg. Zu offen, sie sehen mich einfach alle. Warum nennt man euch so? Oh Mann, lasst mich doch mal in Ruhe. Verdammt. Okay, ich kann jetzt go schlafen, ist schon gut. Was für ein Mann. Gell? Hab ich mir auch gedacht. Hey. Schlafen! Wie viel? 100. Oh, 100 Gold nur zum Schlafen. Ich kann es nicht teurer machen. Überall hat es nur Herzli. Herzli, Herzli, Herzli. Schaut das mal an. Überall nur Herzli. Und es ist Nacht. Ich bin so blöd. Egal, ich habe es jetzt gemacht. Was ich bekomme. Hi, fangen wir mal auf. Merci vielmals. Okay, ist gut. Hi. Hier, nimm deine 200 Gold. Warum nennt man euch so? Das ist jetzt gar nicht irgendwie, dass sie einbrechen. Okay. Hallo, Egal. Ranger. Ja, die haben nochmal 100 Gold. Ja, ich kann in meinem Haus gehen schlafen, aber ich habe es vermietet. Ich bekomme sowieso mein Gold. Die 200 bekomme ich, hoffe es mal, ziemlich schnell zurück. Ich behalte euch im Auge. Also. Lass mich durch. Was für ein Mann. Ich komme nicht ganz mit. Du, Junge. Junge. Kann ich helfen? Ich Ja. glaube, wir können euch ein Du kannst mir ein paar Sachen verkaufen. Sir. Ich muss 200 Gold zahlen. Spinne die? Wieso ist das so teuer? Also mal schauen. Jetzt habe ich wirklich 200. Die Hookküste? Niemand geht dorthin. Niemand Also. kommt von dort. Die, die heiraten sicher. Kannst auch mein Haus gehen entmieten, dass ich immerhin ein Haus habe. Dann tue ich es vermieten. Falls ich das darf machen. Oh gut. Ich muss immer an euch denken. Hey, Leben. Raus aus meinem Haus. Warum nennt man euch so? Wie wär's mit einem Ehering für Ja, hier. meinen Finger? Ah, ich glaube, mir kommen die Tränen. Ah. Ich Und? wäre gern eure Frau. Gut, die wir heiraten. Oh, 1000 Bekanntheiten bekommen wir. Und so heiratete der Held. Gildenmeister! Händler, alles Wenigstens einen Tag lang wurden die Sorgen des harten Alltags beiseite gewischt. Da. Ihr habt ein Aussteuer von 2000. Ja. Als Ehefrau wird mir gefallen. Gell, habe ich auch gedacht. Jetzt sage ich euch noch etwas anderes. Folge mir. Folge mir. Klar komme ich mit euch. Gut. So geht's am einfachsten, habe ich das Gefühl. So, Ich mag euch, wisst ihr? Jetzt versuche ich. Ich möchte sagen, wie sehr ich euch liebe. Ich wollte euch zeigen, wie schwierig. Also, schwierig ist es nicht. Aber Wie sehr man braucht ich doch ein bisschen länger, bis Ich die Aktion mag kommt, euch, die ich wisst will. ihr? Hey. Ich dachte gerade daran, wie glücklich ich mit euch bin. Liebling, ich mag euch, wisst ihr? Hey. Ich möchte sagen, wie sehr ich euch liebe. Liebling, ich mag euch, wisst ihr? Ja, ich weiß. Ich dachte gerade daran, Komm wie jetzt, glücklich ich mit euch bin. Liebling, ich mag euch, wisst ihr? Hey. Ich dachte gerade daran, wie glücklich ich mit euch bin. Sollen wir uns zurückziehen? Voilà. Auf die Aktion habe ich gewartet. Wir hüpfen ins Bett. So, jetzt möchtet ihr mit eurem Ehepartner zu Bett gehen. Was könnte passieren, wenn man mit dem Partner ins Bett geht? Mal schauen. Ihr seid unanständig. Oh. Oh. Ihr seid unanständig. Das hat mir den Tag versüßt. Ach schon. Okay. So, und das wär's alles gewesen. Jetzt kommst du mit. Wir haben einen ziemlich langen Weg hinter uns, ja genau, vor uns. Wir müssen. Ah ja, stimmt. Gehe ich zu Skorms Kapelle. Jetzt bin ich gerade nicht sicher, falls ich mich dorthin port. Ja, geht nicht. Ich muss mit ihr bis dorthin laufen. Oh nein. Also, so, Skorms Kapelle wollte ich noch nicht gehen. Oder, ja, wir haben ja noch den Monitor, den wir uns aufmachen. Und ja, die ist wichtiger als Skorms Kapelle momentan. Ich weiß nicht mal, was da drin ist, in der Frau. Bro, where are my wife? Sie kommt nicht mit. Du kommst nicht mit. Wo ist sie? Ah, da. Kannst du mir bitte folgen? Folge mir. Tut mir leid, ich stecke bis zum Hals in Hausarbeit. Folge Nein, du kommst mir. jetzt mit. Tut mir leid, ich stecke bis zum Hals in Hausarbeit. Wieso folgt mir niemand? Folge mir. Tut mir leid, ich stecke bis zum Hals in Hausarbeit. Ah, Mann. Ich schaffe es nicht, dass eine Frau mir folgt. Mal einmal habe ich es geschafft, aber dann ist sie. Dann habe ich blöderweise sie um, und ich kann es nicht verkaufen. Oder vermieten, besser gesagt. Mist. Komm jetzt mit. Wir haben keine Hausarbeit, du machst ja gar nicht, du läufst die ganze Zeit nur um und verbrauchst mein Geld. Komm jetzt mit. Wo bist du jetzt? Frau. Die Frau. Komm jetzt mit. Oh Mann, wieso? Bitte, komm jetzt mit. Du, Frau. Frau. Oh, ihr seid zu gut zu mir. Folge mir. Klar komme ich mit euch. Ah, Bitte endlich. haltet euch an das Gesetz, solange ihr hier Das Muss jetzt Leben mit. als Ehefrau wird mir gefallen. Folge mir. Gut. Gut. Du kommst jetzt mit. Und keine Ausrede. Oh, der Part das noch schaffen? Ich hoffe, dass der Ton gut ist und kein Rauschen zu hören ist. Weil irgendwie habe ich gemerkt, dass mein PC, ich glaube, Da ist er, der mutige Ranger. Frau. Die kommt einfach nicht mit. Was soll ich wohl sagen? Ich habe gemerkt, dass ab und zu mein PC ein bisschen Störungen hat. Oh, Folge mir. Klar komme ich mit euch. Kommst du jetzt bitte mit? Ja, das Gefühl, sie will nicht, gar nicht mitkommen. Oder kann gar nicht. Okay, es geht nicht. Ihr begeistert mich. Und du, was bist du? Ich glaube, Ah, wir ist können Händler. euch ein besonderes Angebot Ach so. unterbreiten, Sir. Ist etwas Gutes für mich? Sieht nicht so aus, hä? Merci. Aber nein, merci. Ich sehe gerade dort einen grünen Punkt. Was will der? Es würde jeden Tag ein bisschen besser. Ich erwarte von Leuten wie euch keine Hilfe. Wie konntet ihr diese Frau nur heiraten? Ah, das ist der. Es ist nur eine Frage der Zeit, bis Lady Grey euch überdrüssig wird. Dann ratzfatz, rüber ab. Ich erwarte von Leuten. Das Leben ist sinnlos. Also ist so es der, sinnlos. ist es der, wo wir die Frau abgespannt haben von Oakwale? Kann das sein? Jetzt bin ich komplett verwirrt. Wo müssen wir her? Barrowfields. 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 Barrowfields? Hä? Das sagt mir jetzt gerade nicht. Barrowfields. Ich gehe mal da durch. Ich weiß nicht, was uns erwartet. Ja, ich habe komplett alles vergessen. Hi, hi. Und ich bin nackt. Wieso bin ich nackt? Egal. Hi. Ja, wieso bin ich so langsam im Angriff? Na komm, egal. Immerhin habe ich... Ja, nein, jetzt wird ich sogar noch lieb. Da greifen sich irgendwie Sachen gegenseitig an. Du kannst den hier umbringen. Und dann bringe ich sowieso noch... Ups, falscher Knopf gedrückt, falscher Knopf gedrückt. Ich habe das Gefühl, dass sie die Dinge spawnen. So. Hallo? Wieso noch nicht straight? Irgendwie ist das Spiel ganz komisch. Komm. Bleib stehen. Ja, einfach. Hui, hui, hui. Gut. Oh. Nicht gerade einfach gewesen. Leben. Und nochmal. Ah, da hat es so noch Händler. Das weiß ich noch. Das habe ich nicht vergessen. Ah ja, ich muss ja zu Du musst zum Hückküste. Kallistor mitten im Darkwood gehen. Bin ich schon da? Ach so, ja stimmt. Das Tor geht erst auf, wenn sein Hunger nach untoten Seelen gestillt ist. Jetzt verstehe ich, wieso Sin mir nicht gefolgt hat. Weil wir da Mission haben. Okay, jetzt check ich's. Autsch. Ich bin schon gewundert, weil normalerweise ist es egal, wie weit der Weg ist oder so. Folgen sie gleich jemandem. Hallo. Ich bin hier. Da. Hey, da. Da und noch. Hi, irgendwie. Geht das Ding zurück? Ah, es geht zurück, ich muss so schnell wie möglich die umbringen. Das ist das Problem. Komm. Ah, komm. Ja! Komm, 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 komm. Keine Zeit zu verlieren. Wenn sie so weit weg sind, ist es so mühsam. So. Noch ein oder zwei. Würde ich mal sagen. Ihr habt den Status. Gut. Oh, Status legendär. Und der Part ist vorbei, merke ich gerade. Gerade pünktlich. Nein, nein, gang nicht rein, gang nicht rein, nein! Du bist so ein blöder Siech. Mann. Jetzt musst du die Ruine der Abtei finden. Okay. Merci. Super. Jetzt sind wir da. Aber ich nicht wollen. Aber egal. Ich würde mal sagen, das nächste Mal machen wir weiter. Und wir sind jetzt an der Hook-Küste. Und da müssen wir das legendäre Schwert suchen. Und ich bin... Meine Hörner sind geschrumpft. Nein! Nächstes Mal wird es wieder wachsen. Falls es euch gefallen hat, bitte Bewertung und Kommentar hinterlassen. Das wäre wunderschön. Und sonst bis zum nächsten Mal. Tüdelü!